Wenn du mehr willst sehen, musst du hinterher kommen. Ein solches Angebot muss ich mich nicht entgehen lassen. Würdest denn du auch Sex haben in einer Beziehung? Weil dann geht's Rambazamba. Ja, da schlafen wir beide. Selbstverständlich. Ich schlafe nicht mit dir im gleichen Zimmer. Wieso jetzt? Du bist ja eine Frau. Das finde ich jetzt schon wieder unlässig. Frau, hast du gut gemacht. Ich brauche ungeheuer viel Liebe. Ciao, ciao, guten Morgen, Rahel. Wow, ist denn schön? Und so schöne Frauen. Ja. Ja, ich hoffe, da hängt ja mal ein Bild von mir. He? Ah, ja, das hat dann auch da auch Platz. Andere haben gerade sechs Kinder. Ja, immer. Jetzt ist der Jägerinstinkt in mir vorgekommen. Arschloch weg! Arschloch Alpen! Alles Arschloch! Es hat mich huren angeschissen, hier raufzulaufen.